Hallo, hier ist wieder euer Golden G. Ich habe wieder einen neuen Witz für euch. Und zwar, ein Pärchen unterhält sich. Si, wenn wir einmal geheiratet haben, wirst du dann noch immer so zärtlich mit mir Sex haben. Ja, aber klar doch, ich hatte schon immer eine Vorliebe für verheiratete Frau. Lustig, oder? Oder nicht? Gebt mir eure Kommentare dazu ab, was ihr dafür wollt. Und liken und teilen. Danke, ciao.